Irgendwelche Probleme, Captain? Vor ein paar Minuten noch nicht. Du. Was wollt ihr denn hier? Er wollte sich bei mir entschuldigen. Anscheinend gehört dazu ein merkwürdiges Berührungsritual. Welcher Art? Wirklich seltsame Wesen, diese Menschen. Hast du noch einen Schluck? Mein schönes T-Shirt. Der ist oder der Erbe von mir. Ich kann mich kaputt lachen. Verstehe auch. Aber es ist eigentlich interessant. Ich verstehe dieses Merk. Reißen wir mitten aufeinander, um sich zu entschuldigen. Hör auf jetzt. Ich nehme an, Geh dann wieder raus. soweit ich darüber orientiert bin, gibt es Entschuldigungen dieser Art zwischen Männern und Frauen, die Colin hat keine Zuneigung zu Captain Kirk. Sie haben verloren. Dass Sie der Vorfall denn gestört. Sollte mich das stören? Sie kennen Colin da und mögen sie. Sie kennen den gleichen Völker. Bei den Menschen bedeuten Symptome, die ich bei ihnen sehe, für gewöhnlich Eifersucht. Ich habe keinen Grund zu einer solchen Reaktion. Kann Ihnen das eine Frau sonst nichts? Ich das auch, Die aber Leute zu kratzen. nein, nicht böse. Natürlich nicht. Ja. Habe ich nur überstanden, du Krankenstube gefunden. Ich kann nichts machen. Hier die Bewegung ist ganz eklig. Kann ich etwas sagen? Ja? Ich will nicht, dass du dich mit einem von diesen Leuten anfreundest. Nun, sie haben So, Sie komm haben raus so jetzt. merkwürdige Sitten, die passen nicht zu uns. Wir waren anders als wir. Hast du allen den Befehl gegeben? Nein, er gilt nur für dich und für Captain Kirk. Ich befolge ihn nicht. Du hast uns immer wieder erzählt, dass die Menschen uns nicht gefährlich werden können. Gut Wir jetzt. sind ihnen überlegen. Ich tue, was mir